Hallo. Hallo. Ali. Sally. Ja, so läuft's. Dirt spielen wir. Dirt 3. Dirt 3. Ready. Und was machen wir jetzt zuerst? Machen wir zuerst Fun Outbreak. oder? Ja, zwei Phasen. Outbreak. Also, weil wir jetzt ein bisschen mehr Leute sind, machen wir eine bisschen grössere Fun-Runde Wir mal, haben weil es ein Kollegen bisschen mehr gefunden. Gegner hat und so, genau. Und könnte sich ein bisschen mehr abgehen dann. Oh, ich brauche noch einen Sound. Der Mini Ja, Brett. nicht der Mini übrigens. Ja. Ja, der ist scheiße. Nein. Wir sind alle im Presa. Also, was haben wir? Bauern-Ferrari. Nein, oder der wie? Bauern Porsche. Bauern-Porsche. Ja, ich glaub auch. Super ist schon geil. Ja, Subaru ist im Fall nicht schlecht. Ja. Aber das ist eben, beim Simi daheim Allgemein und so, ist japanisch. einfach nur Subaru. Ja, das ist Ja, bei uns Standard. auch. Was hast du das Gefühl, gehabt, sie in Insel 800 Einwohner, die Hälfte von sind Weinbauern? Ja, Weißt du, das Gefühl, was du fährst? Wenn nicht mal ein Traktor rum ist, dann ist es super unterwegs. Ja, what? Also, Wisst ihr eigentlich, wenn wir spielen? wisst ihr, Nein. was geht? Also, einer Nein. ist der, Es ist einem very fährt es ab per schwarzen Zufall. Rad, wenn man das sagt. Genau. Und der muss uns crashen. Jo, wer crasht mich jetzt schon? Gang weg, Rucka. Ja, what? Ich check es nicht. Er muss einfach von einem abhauen. Ja, Dort der, ist er. der, der das grüne Auto hat, der ist quasi der schwarze Mann. So, Oh, das ist Langsam ja, wer ist es überhaupt? Ich. Schon. Ah! Und da hinten ist er. Natürlich. Jungs, haut ab! Nice. Wer hat Da, es jetzt mögen? bist du eingefeckt. Shit. Wer ist Wer es? immer das war. Oh, das ist wirklich komisch zum Fahren. Das ist ein bisschen. Ey, ich fahre wie ein Behinderter. Ah ja, wenn es alle gefangen sind, dann ist es überleben, kriegst du wenigstens Punkte. Hä? Wo ist er? Wir müssen langsam ein bisschen vorwärts machen. Oh, da ist weh. Oh, der ist jetzt schön gewesen, habt ihr das gesehen? Oh, fick dich. Ja, ich hab euch nicht mal gesehen. Also, Ja, wir sehen dich halt, wir haben eine Anzeige euch. Ja. Komm, jagen wir die Pissers. Oh, Einer ist ich bin oben, einer ist oben. Fuck. Ah, nein, Haben nein, ihr jetzt nein. Visual Damage drin oder alles? Ist, glaub, Er in dem wird uns einfach angezeigt. Und die ist jetzt raus. Ah, du Ah, nice. Ah nein, das ist der Simi gewesen. Und der Didi auch gerade. Oh. Nein. Alter, da siehst du ja nichts. Ja, Das ist echt krass. Ich weiss nicht einmal, wer das grün ist, wer nicht. Nein! Ne? Jetzt. Ah, da kann ich gar So, nicht jetzt durch. alle auf ihn los. Ja, aber wenn nicht. Schau, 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 alle gehen auf ihn los. Und fertig. Nein! Nice. Jetzt krieg ich wieder wenigstens Punkte, verfickte Scheiße. Das ist Ja. aber super, ey. Da. Und jetzt die, die Weißt du, am meisten Hits gemacht haben, kommen am meisten Punkte über. Ja, genau. Ah, nein, Ja, gut, das ich krieg war- wenigstens Punkte. Ja. Ja, das ist ja voll unfair, ey. Ja, das ist Nein, völlig das unfair. geht. Also der, der am längsten. Eigentlich sollte der, der noch am Ja, längsten überlebt, für jede Sekunde, die er länger überlebt, auch Punkte bekommen. Ja, aber ich bin jetzt Irgendwie. Dritter gewesen, und habe am längsten überlebt. Ja, eben. Das Also, ist, wo wir letztes Mal das Dritte gespielt haben, ist es eben so gewesen, der, der am längsten überlebt hat, hat echt gar keine Punkte mehr bekommen. Oder irgendwie 6 oder wie viel ist es? Ich glaube, 6 Ja. kommst du irgendwie gleich über oder so. Keine Ahnung. Ich check's auch nicht. Da gibt's immer noch Nein, nicht die Map ganz. ist behindert, hey. Oh, Ah, okay. Gut, Bleiben wir alle stehen? wenn wir alle stehen bleiben. Nein, ist langweilig. Ist, Nein, bleiben bist wir du alle schon stehen. grün Das ist eben oder bist du lustig. sowieso grün, Loli? Nein, er ist grün, so normal. Nicht da. Ja, fickt euch, eure Pussys. Weg Kann man hier! da abparkieren, das Wasser? Wer ist es? Der Vega? Oh, langweilig. Ist er hinter mir? Nein. Oh shit! Wo ist er? Nein. Bei mir? Ah, Hast du ihn infiziert? Nein. Nein. Du siehst amigs, wenn andere. BAM! LOL! Okay, er hat mich. Oh, er ist hinter Du mir. hast Stoßstangen gefunden. Das ja, ist meine. die habe ich etwa verloren. Das ist doch, ah, die Pussys sind dort oben noch verstecken. Mein Haar, Mann. Das Problem ist eben, wenn ich jetzt raufgehe und nachher sehe ich es und dann geht er runter. Nein, das gibt's doch nicht, Mann. Warum trifft dich einer? Okay, was sind sie? Yes! Hast du nur noch einen? Er Da ist ist unten, er, da er ist ist der, unten. der schon grün ist. Ja, was mache ich, Mann? Oh, sorry. Und er ist fertig. Oh shit! Alter, mein Haar, Mann. Oh. Nein! Dann Okay. Warte jetzt. Wo ist er wohl? LOL! Er ist Ja. durchgefahren! Was? Ja, irgendwie laggt. Manchmal ein bisschen. Ich habe ihn. Nein. Ja. Nice. Sehr schön. Jetzt Ich hab dich zweimal. Da kann ich schwuren blöd zum Ah, einmal Fahren. sind wir, glaube ich, das dritte auf ihn los. Yes. Ich habe ihn zweimal gehittet, das hat nicht. Und er ist an mir nicht einmal einen Meter vorbei. Ey. Ah. So, jetzt bitte Welcome OK back. drücken, bevor er. Daddy. Ah. Egal. Ja. Ja, Oh shit, ich kann nicht auswählen. Ja, Was haben wir jetzt genommen? Ha! Tänzer. Oh, fuck. Beste. Ich hab's einfach random gedrückt. Hey. Ich nehme mal gesehen mit dir mit dem schönen Skin. Ja, aber der Lancer ist echt gar nicht so schlecht. Nein, er ist rechte Seite. Aha, du fährst innen. Ja. Ja. Nein. Tja, hä? Okay. Oh, Das ist fuck. natürlich auch noch berücksichtigen. Stimmt. Ja, drei Harder, fuck Ein it. riesen Unterschied ist es. Ja doch, Nein. für Also der innen, grosse innen Ja, dran. ich starte jetzt hinten. Ich spiele aber Ding. Ego-Sicht. Fuck. Ah, Das habe ich natürlich null Nein, dran gedacht. Rocco. Jetzt ein bisschen easy hier mit dem Rammen. Alter, Ja, ist das ich seh's schon komisch, ey. Ey, halt! Easy, du mit dem Rammen! Und dann, was macht er? Ich hab nicht gerammt! Ja, wow. Nein, er ist einfach nur zu mir durchgezogen. Komisch. Wer ist da hä? vorne? Ich. Gang weg! Oh, Nein, fick dich doch. Lolli! Ich muss raus aus der Ego-Sicht. Klappt nicht so. Schon krass. Ich habe nur Autos gesehen. Scheiß auf die Strecke. Ja gut, bei dem ganzen Schnee kann man noch vorstellen, dass du gar nicht so wirklich viel gesehen hast. Hä? Nein, überhaupt nicht. Hey. Ja. Ah! Wer ist das? Ju! Ja. Ich hätte dich erst vertwitscht. Ja, Mann! Um eins Haare. Ja, wenn ich scheiße fahre. Ey. Ich will jetzt fahren und der ist erst, ja. Danke. Gell? Merci, Ja. ich bin gerade gebremst. Nein, ich habe das Gefühl, ich Danke, verliere du die Wichser. ganze mega Zeit eigentlich, aber Oh, anscheinend mein Auto geht's noch. Alter, ist komisch mit dem Karren zu fahren. Simi rammt mich jetzt gerade. Ich Nein. spür's. Erde. Nein. Nice Drift, Loli. Holy shit, holy Jetzt hat shit! er gerade beide Fehler gemacht. Ja, was bist du? Ich noch gerammt. Okay, ist klar. Ja, da vorne Der Auto sind die ist besser als Nächsten. meins. Der Auto ist besser als Ich meins. fahre echt besser als du, das ist das Nein. Problem. Handbremse, Bremse oder? Ja, Ich tue normal. beides. Wenn Also ja, wenn nötig. ich harte Kurve gehe mit Handbremse rein. Ah, schlecht. Oh shit, oh shit! Er ist wieder so nah am. Fuck, es wieder. Oh, jetzt hast du versifft. Ah, Nein, du Wichser, du Wichser! Ich hab Ich hab nichts gemacht! Ich hab wieder. Jetzt kannst du mich aufholen, Loli. böse gewesen. Oh ja. Alter! Shit, das war im Fall völlig unabsichtlich gewesen. Ja, Fuck, Mann. es liegt nur am Titi, vorhin war ich drin gewesen. Loli, willst du schnell warten? Wieso? Ist das Eigentlich Lolli nicht, nein. Ich habe hä? gerade 3 Roger hat unter 3 einen Unfall gemacht. Ey. Ja, jetzt kann ich nur noch gewinnen, oder auch nur noch vorkommen, wenn jemand richtig. Fuck. Ja. Loli, mach Unfall, Mann. Ich hab's nicht vor. Doch, doch. Come on. Oh. Come on, Loli, mach keinen Scheiß. Loli. Nein! So nah am No, Rocco gewesen, jetzt too hab ich's much. versaut. Loli, wir sind Best Friends, oder? Willst du mich nicht schnell führen lassen? Für die Aufnahme. Ja, voll. Nein, Mann, ey. Nein, Fuck. nein. Hey, jetzt längt's denn, Mann. Fuck. Sorry. Wer ist da am Fahren? Schauen wir am Simi zu. So eine Scheiße! Oh, was ist jetzt überstellt jetzt, ey? Da bin ich verdammt rumgeschliffert in dieser Runde. Come on. Simi, du fahrst aber auch scheiße. Ja, du fährst echt scheiße. Ja. Ja, jetzt bin ich scheiße. Schau mal dein Auto an, was hast denn du gemacht? Ja, was ist das? Am Schluss hätte Ey, ich können gut, überholen, dann okay. fährt er noch genau gerade. Ja, von weit hat Die Strecke ist aber geil. Nicht schneesig gar Aber ich Ja. hasse so scheiß Schrotters Fuckzeug. Ja, da tut's Schon bin ich immer abwechseln. 10. Gut, jetzt muss ich wenigstens immer 10. Ja, nice. Wer ist eigentlich erst Wieso, geworden? wieso Loli, muss der Loli nicht das hinterste starten? Das ist irgendwie scheiße. Oh shit, ich Oh muss Gas shit! geben. Ja, ich hab's verpasst. Nein. Ja, der Didi natürlich wieder hardcore. Eine Und ich kann natürlich profitieren. Hat sie perfekt bekommen. Dann kommt so ein Wichser und schießt dahinter drin. Komm mal Ja. weg da. Einfach niemand bremsen. Ey, Gott, mal, Lolli, ey. Nein, ich war mal der Loli gewesen, das war der Didi gewesen, oder was? Nein. Ja doch, du bist jetzt dritt und ich bin vor. Ich habe einen Unfall vor dir. gerade gemacht. Ja, ich hab's gemerkt. Und schon wieder Unfall. Du bist hinter mir. Ja, da hast Loli, mach keine Scheiße jetzt, Mann. So, die Ich Fähre komme oder jetzt was? schon Scheiß machen. Hä? Digga, wir müssen jetzt aufholen, wir müssen jetzt serious fahren. Ja, sicher. Wer ist jetzt? Ich schau hin, einer 13. Oh, der hat auch einen Unfall gebaut. Ja, Ich. Stoßstange und so. Shit, Loli, Aber mach es ist ja keine nur Scheiße. Visual. Oh, der Ist ja nur visual. Türen ab, ist ja nur visual. Loli, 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 Loli. Oh shit, jetzt habe ich ein bisschen uralt. Hey. Loli, Ja. wir zwei müssen mal reden miteinander. Definitiv. Nein, meine Bremse ist kaputt. Ja, hat das Gefühl im Fall. Der Visual ist ja. Nein, logisch nicht, aber man hat irgendwie hast das Gefühl. Controller Wo der, bremsen. wer ist der Weg? Hat gerade verdammt gelegt bei mir. Gerade einen Ja. Vorsprung gegen vorne gemacht. Mein Ja, es Auspuff ist ein ist, Jump mein Auspuff ist gerade abgehalten. Nein, nice. Er ist überbewertet. Hinter dir, schon. Vega. Oh, mein Herz, Loli. Rechts, Vega. Ja, ich höre dich schon. Da muss man herbremsen. LOL, dort! LOL, Vega! Nein! Wenn es den gemacht hättest. Das wäre die ideale Idee gewesen. Oh, schade. Jo, das holen wir nicht mehr auf, Vega. Nein, ich glaube auch Was nicht. machen die jetzt Ah da ja, drinnen? ich werde noch nicht Ja, Ja, der Vega hat mich versuche voll weggerammt. Nicht zu Da immer noch Ja, verkacken, hä? so eine Shit. Gerade am Anfang, gerade in der ersten Kurve hat er mich voll weggerammt. Eine halbe Sekunde Ah, ich zum bin letzten fertig. Checkpoint aufgeholt. GG. Oh, shit, Bremse. Ah, ich übersteuere einfach die Kurve. Der Drift ist manchmal, jetzt das ist geil gewesen. unglaublich. Also komm, Vega, du bist live. Oh, das ist gar noch nicht Yeah. Was ist denn das für eine Karre, Mann? Nein, nein, das sieht verdammt schlimm aus, gell? In so einem So ist speziellen es. Form. Das sieht aus wie so eine Lego-Karre, die du Ja, einfach schon so ein bisschen. zusammenbaust. Vor Didi. der RS 200 oder so nicht. Ja, genau. Also, Ja, wie hey, können schau, wir ich sogar das richtig nochmal gehabt. machen? Eigentlich ist das eine Gruppe B-Karre, glaube Keine Ahnung, ey. Das war jetzt eine andere Karre, Mann. Der vor der RS ist doch Oder weißt du, was ich behalten habe? Der ist gar nicht so schlecht gewesen. Ich nehme einfach gelb. Ja, Ja. Deal oder nicht Deal? sehen wir den. Fick dich, sehen wir den. Haha. Das sehen wir, der ist nur schlimmer. Der weiß aber nicht, ob er es mag. Deal mit Ausnahmen. ich. Doch, der weiß, dass er es macht. Nein, aber nicht. Vielleicht Dann ist sagt der er, grüne Karre. ist nett und so. Ja. Der Rocker. Nein, ist nicht Nein, okay, ist egal. Da steht der Name oben drauf. Jetzt Oh, hast du shit, wieder oh, shit, verpasst, okay. Mann. Wir müssen Ich kann Gas wieder nicht geben, aufs Jungs. Warum fickt mich da jetzt gleich am Anfang weg? Jetzt Alter, fuck! Holy shit! Ich will nicht mehr zuerst Ich muss die irgendwie erste Kurve. vorkommen. Gang weg, Loli! Nein. Oh, Vega, sorry. Oh. Vega! Loli! Loli! Loli, hör auf, Mann! So, ich komme. Ja, Jungs, Leute, Jungs, oder dass sie Leute Jungs, hängen. Jungs, Jungs. drauf. Ja, Er ist zum hinter mir Rocco. dort, Weißt du, ich mache das Zeug gar nicht Sandwich. absichtlich, wirklich. Ich weiss. Simi hat jetzt aber Absicht. Das ist schon. Wer hat das goldiges Auto gehabt? Wer hat das goldige Auto? Ich. Simi! Scheiße, Wichser, hast du mich einfach voll weggerammt. Was ist da los? Simi, Mann! Massenkarambolage. Ja, was? Ich kann nichts dafür, wenn mich die ganze Zeit jemand rammt. Hey. Alter, nächstes Mal haben wir Simi nicht mehr. Didi! Also, verdammt schlecht. Ja, das ist vom Anfang. Ich hab's ihm mal extra gemacht. Also doch Ja, schon. ich auch nicht. Mal. Aber so. Nein, nicht extra. Voll hart. Oh, Simi, Jump Mann. verkackt. Holy shit! Bitte rammt den Didi. Alles andere So, ist mir du hast egal. mich gerammt, du kleine Bitch. Das hast du zurückbekommen. Oh, jetzt geht's los, ey. Oh, Trotzdem, Fest- rammt den Didi. Okay. Ja, Ich habe nur für noch die ein Ziel. Ich habe nicht mehr Lust zum Gewinnen. Ich will schauen, dass der Rücken nicht Erster wird. Oh, verkackt. Der wird ey. nicht mehr erst, keine Angst. Nein. Da ist der Loli viel zu gut dran. Simi, du hast alles versaut. Ey, weißt du Ah. was? Du bist voll einfach in mich hinein. Ich hab's auf bin gerammt Video. worden. Ich hab's auf Video. Ohne Grund bist du einfach auf mich hinein. Das ist wahrscheinlich nicht auf Video, hä, dass ich gerammt worden bin. Das ist, du bist sind beide vor mir gewesen. Er Ja, sieht's ist schon. mir egal, Ja, ich bin Bitches. gerammt worden. Ich bin echt gerammt worden. Aber ich merke gerade, ich bin gar nicht so schlecht dran. Ja. Eben. Wir sind uhren nah aufeinander. Nein, der Rock hat mich überholt! Ja, schon gestern, hey. Komm mal weg. Ich geht sterben. Loli, gib Gas. 100. Nur weil ihr schlecht sind, habt ihr es jetzt auf mich abgesehen. Ey. Hure Hey, wie du Pissers, Mann. gesagt hast, du hast auf mich abgesehen. Ja, auf dich habe ich es immer noch abgesehen. Wieder am Verkacken, ey. Fick dich, wieso hat's dich nicht genommen? Lolli, sie kann mir Oh, fahren. oh nein. Oh shit. Ihr Typen, ey. Oh, knapp gewesen. Ja, jetzt hast Lolli, du hast noch eine Chance. Ich will nichts sagen, aber ich bin von hinten nach vorne gekommen. Die anderen zwei mir wieder gerannt haben. Ja. Die mir schon wieder gerannt, sonst hätten die jetzt weggefickt. Ich will dir nichts sagen. Rennge Ich hab dir geholfen, ich hab dich wieder gedreht, ey. Das ist meine Meinung dazu. Ja, ich könnte Lolli machen das easy hier. Ich Fahrphysik hätte macht mal einfach anfangen zu können wenig davon fahren, ey. Aber nein, ich werde immer gerannt. Ich nicht verficktes Spiel hier. Schön, Lolli. Fuck auf die Bremse. Idiot, Mann. Ich bin letzt gewesen, Mann. Letzt. Nein, das regt jetzt mich auf. Mir regt's gar nicht auf. Oh, das Ich tut find's gut, easy. ey. Das tut so gut. Oh shit, der Rock hat mich gebraucht. Wenn du als Erster in den ersten Rang musst, bist du einfach am Arsch. Gut, das stimmt. Das stimmt. Du bist einfach am Arsch. Du kannst ja perfekt verquitschen. Es rammt dir hundertprozentig einer hinten drin. Ja. Nein, bist einfach schon richtig. Richtig. Das Mal bist du nicht ich gewesen. Ja, in es der ist nicht, Sache passt. irgendjemand ist es gewesen. Ja. Aber ich und der Rock hat schon zum zweiten Mal echt einen Start verpasst. Ja, am Anfang habe ich wirklich extra, das stimmt, muss ich jetzt sagen. Du bist gerade so gut gestanden. Ja, der Didi ist hinten, das ist ein bisschen Nein! kritisch. Schau, er kommt direkt auf mich! Nein, hör auf dich, wenn ich will die Oh. Ideale fahren. Ja, ich has schon versaut. Fuck! Ja, das ist klar. So, jetzt bin ich wieder letzt. Also jetzt bin ich gespannt, was jetzt passiert. Ja, Schön. weißt du was? Schön! Und dann kommst du wieder. Wunderschön. Oh. Wow. Alter, wie ich und Lolli synchron driftet sind. Das ist das Geilste. Ich genau doch mal weg. Oh, Lolli. Ah, Ich warte, bis ihr Okay, das regelt da bremsen. vorne. Wenn du kannst du rammen oder so, bitte. Danke. Zieh mich Ja. grad rein! Jo. Sorry, Lolli. Oh, jetzt hab ich verkackt. Nein. Nein, zieh mich! Du bist so ein Arsch. Ja, du hast mich gerannt! Oh nein! Oh, ist so Gut, geil, so Mann. schlimm. Ey, zieh mich jetzt, ohne Witz! Jetzt halt ich jetzt. Das gebe ich zu. Das Mal halt jetzt wirklich. Das ist schon das dritte Mal, dass das Ja, das dritte Mal. Du hast mich. Ich hab dich gar nicht gerannt, du kleine Bitch! Du bist hinter mir gewesen, du fährst mir drauf! Ja, ich war vor dir gewesen. Nein! Die Kurve hat überholt, nachher Ja, fahrst jetzt du am echt letzten rein. Mal, ja, aber vorher nicht. Oh, das ist ein bisschen too Oh, much. ich bin also sterben. Fuck. Juhu. Ich sehe, die jetzt können rammen, aber ich hab's echt geglaubt. Ja. Wie ich ein sozialer Mensch bin. Ja. Genau. Sozialer Mann. Scheiß Hast du jetzt nicht Stoßstange gesagt? gefahren. Ja, ist davon der kleine Bitch. Er ist ein sozialer Mensch. Ich hab grad gedacht. Oh shit. Oh. Wenn dein Auto ausbricht, dann hast du keine Kontrolle. Also weißt du, du kannst nicht mehr gegenlenken. Du kannst ja nachher bei mir schauen. Ich mache das die ganze Zeit. Hey. Ja. Ich weiß nicht, was bei dir nicht geht. Jo, danke. Kein Stress. Das ist höher ausgerichtet. Rock, hast du schon ein Video von Dirt Rally gesehen oder so? Ja. Ich hab's schon gespielt. Aber wenn es der Loli sogar sagt. Ich will übrigens anmerken, ich bin wieder letzt gewesen und jetzt erst. Das habe ich gar nicht gehört. Ja, Das am ist das Anfang. Es kommt, als ob's Bullshit! Fuck, Bitches. Fuck, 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 Bitches. Fick dich, Simi! Fick dich! Nein, ich habe kassiert. Verdammt. Ich hab gedacht, so voll, einfach drin, voll. Er sind schon fertig. Ja. Hinter sein Ziel. Yeah. Ja, ich sage mal, danke fürs Zuschauen. Habe ich gern gemacht für euch. Ja. Ich habe mir Mühe Schau, gegeben. wer sich jetzt wieder Loli ist stärkt, wenn er natürlich Glück hat, ey. stark gewesen. Also ich und Loli sind wirklich die ganze Zeit um eine Sekunde. Immer. Ja. Wir sind gleich Glück wieder 18, 18. Weil ihr nicht gerammt habt, ihr scheiß Mongos. Ey. Ich bin die ganze Zeit weggecheckt worden. Du siehst nachher im Video. Ihr seht es im Video. Keine Ja, Angst. du hast am Anfang Stress gehabt, aber nicht Endgame vor dem Ziel kommt noch ein Simi, der dich wieder wegficken. Das stimmt. Und schon am Schluss. Ja, musst halt schlau machen. Weg von ihm. Ja, am Schluss, weißt du so, weil du mich schon vorher etwa fünfmal hast. Ich hab dir nur zurückgegeben. Ich hab dir nur zurückgegeben. Also hey, sagt ciao. Ja. Schöne. Ja, Hey, nicht zusammen. jetzt alle wieder am Arsch. Oh. Jetzt gehen wir alle gurgeln. Zum Glück sind wir nicht alle im gleichen Raum. Ich wär überhaupt nicht wie als Stage. Sie wären voll am Schlägeln. Nice.